Mädchen, du entdeckst deine Welt. Tu, was dir gefällt. Trotro fährt Roller. Ja! Hallo, Leute! Na, wie findet ihr meinen neuen Roller? Na? Ist der schön. Und damit fahre ich viel schneller als ihr beide. Das stimmt nicht. Ein Roller ist langsamer als ein Fahrrad. Nein, ich habe euch doch überholt. Wir sind ja auch ganz langsam gefahren. Wollen wir ein Rennen fahren? Der Erste, der um den Garten rumgefahren ist, hat gewonnen. Ist gut. Bobo ist Schiedsrichter. Haha, du wirst schon sehen. 3, 2, 1 und los. Weit hinten, sie ist fast nicht zu sehen. Ich mache eine klitzekleine Pause. Lilly zu schlagen ist viel zu leicht. Oh, die Blume ist schön. Und hopp, weiter geht's. Haha! Sie liegt weit zurück. Ich habe Zeit, einen Sandkuchen zu backen. Schön festdrücken. Schnell, ich muss sie wieder überholen. Ha! Puh. Ich war so schnell, dass ich Zeit habe für eine Rutschpartie. Yippie! Lilly ist nicht zu sehen. Ich rutsch noch mal. Juhu! Und gleich noch mal. Oh nein, ich habe Lilly ganz vergessen. Schnell, ich muss sie vor dem Ziel noch einholen. Und Lilly hat gewonnen. Nein, das ist ungerecht. Ich war vorn und dann habe ich eine Pause gemacht und dann... Aber ich war als Erste am Ziel. Also habe ich das Rennen gewonnen. Das stimmt. Lilly ist die Siegerin. Oh nein, fahren wir noch ein Rennen, Lilly? Nein, es macht keinen Spaß, wenn du nicht verlieren kannst. Komm, Kinder, hier gibt's Schokoladenkuchen. Der Erste kriegt das größte Stück Kuchen. Und diesmal mache ich keine Pause. Trotro geht auf Schatzsuche. Und jetzt kommt die Rolle rückwärts. Ja! Hallo, Bobo. Dein Ball ist ja schön toll. Den habe ich zum Geburtstag gekriegt. Spielst du mit mir, Trotro? Oh ja, gerne. Ja. Autsch! Oh. Du sollst den Ball ja auch nicht mit dem Kopf fangen, Trotro. Nein, ich soll den Ball mit dem Fuß treten. Hey, mein Ball! Wer den Ball fängt, hat gewonnen. Wo ist denn mein Ball hin? Ist der weg? Sehr weit weg kann er nicht sein. Ich habe eine Idee. Wir spielen Schatzsuche und der Schatz ist ein Ball. Verstehst du, Bobo? Wer ihn findet, der hat gewonnen. Du suchst da drüben im Gemüse und ich in den Blumenbeeten. Ist gut, Trotro. Hier ist er nicht. Nirgends zu sehen. Hey, was ist das? Trotro, guck mal. Hast du den Ball gefunden? Nein, aber das. Oh, eine riesengroße Schnecke. Oh, guck mal, Bobo. Hier liegen Murmeln. Toll, da ist noch eine.
Oh, Trotro, ich habe Erdbeeren gefunden. Die schmecken gut. Pflücken wir alle? Was funkelt denn da so? Oh, ein Glitzerarmband mit Perlen in allen Farben. Das schenke ich Nana. Guck mal, ich habe Steine mit kleinen Mustern drauf gefunden. Oh, das sind Scherben von alten Tellern. Legen wir unsere Schätze in den Eimer da. Oh, sieh mal, da ist dir dein Ball. Mein Ball. Der war ja gut versteckt. Das Schatzsuchen macht uns beiden riesigen Spaß. Trotro versteckt sich. Na, hoffentlich ist Lilly bald hier. Hallo, Trotro. Komm schnell, Lilly. Ich weiß schon, was wir spielen. Wir beide spielen Verstecken. Du zählst zuerst. Und zwar bis 10. Und nicht schummeln. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, hier bin 7, ich aber gut versteckt. 8, 9, 10. Jetzt suche ich dich. Ich sehe deine Ohren. Du bist hinter dem Sessel. Gut, wir spielen noch mal. Du zählst. Ja. Fang an. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gut, hier findet sie mich ganz bestimmt nicht. 9, 10. Achtung, jetzt komme ich. Ich sehe deine Füße, Trotro. Du steckst hinter dem Vorhang. Nein. Los, gleich noch einmal, Lilly. 1, 2, 3. Da drin findet sie mich nie im Leben. Vielleicht ist er im Bad. Trotro, ich hab dich schon wieder. Ich sehe deine Ohren. Also Lilly ist einfach unschlagbar. Bitte, Lilly, gib mir noch eine Chance. Na gut. 1, 2. Nein, das ist viel zu einfach. 4, 5. Ja, im Schrank. Wo hat sich denn Trotro jetzt versteckt? Ich habe keine Ahnung, wo ist Trotro denn? Schade. Naja, dann verliere ich eben. Juhu, ich habe gewonnen! Ich sehe dich nicht, Trotro, aber ich kann dich hören. Du steckst hinter mir im Schrank. Schön, dann spielen wir eben Fang. Na los, hey. Du bist dran. Na warte, ich fang dich. Trotro tauscht Schätze. Nanu? Was sucht ihr denn da? Ich habe eine Murmel gefunden. Vielleicht finden wir noch eine. Eine Murmel? Oh, kriege ich die? Nein, das ist meine. Ich habe sie gefunden. Wir tauschen. Dafür gebe ich dir einfach was anderes aus meiner Schatztruhe. Hä? Ich hol mal schnell meine. Zeigst du mir, was du in deiner Schatztruhe hast, Trotro? Ja, gut. Diese schöne Feder habe ich selbst gefunden. Die ist ja schön. Und das ist ein kleines Pferd. Oh. Und hier haben wir eine Muschel. Die habe ich am Strand gefunden, als wir in den Ferien am Meer waren. Und hier sind noch 3 Kastanien. Meine Trillerpfeife. Und das ist eine Froschkerze, die man auf den Tisch stellen kann. Oh. Und das ist eine Seife, die nach Blumen duftet. Die riecht gut. Oh. Schenkst du sie mir bitte, Trotro?
Ich liebe alles, was gut riecht. Nein, gib her, Nana. Die gehört mir. Hier, Lilly. Ich gebe dir meine 3 Kastanien für die Murmel. Deine Kastanien sind alt und verschrumpelt. Nein, ich möchte lieber deine lustige Kerze haben. Meine Froschkerze gegen eine Murmel? Nein, das ist nicht genug. Warte, ich weiß, was ich dir noch dazugebe. Und ich? Ich sehe mal nach, was ich dir für deine süße Blumenseife geben kann. Warte, warte. Ach, ich weiß, ich gebe dir das. Was soll denn das sein? Eine Haarspange. Aber du kannst sie dir auch aufs Ohr stecken, siehst du? Die steht dir wirklich gut, Toto. Ach, findest du? Mhm. Also gut, Nana. Hier. Und hopp, meine schöne kleine Seife. Willst du auch meine anderen Schätze sehen, Toto? Ein Schlüsselanhänger mit einem blauen Häschen dran. Eine Bürste, um sich zu frisieren. Ein Spiegel mit einem Herzchen drauf. Ich tausche dir meinen hübschen Spiegel gegen deine Froschkerze ein, ja? Nein, Nana. Die wollte ich haben, die lustige Kerze. Ich hab sie zuerst gesehen. Stimmt doch, Toto. Hört endlich auf. Ihr macht doch meinen Frosch kaputt. Das stimmt, Nana. Lilly wollte sie vor dir haben. Hier, ich gebe dir die Murmel und das auch noch. Oh, ein tolles gelbes Auto. Oh. Bist du damit einverstanden, wenn ich dir meinen schönen Herzspiegel gegen deine Muschel tausche, Toto? Bum, bum. Ist gut, Nana. Brumm, quack, brumm, quack, brumm, quack, quack, brumm, quack, quack, quack. Also Schätze tauschen ist wirklich eine ganz tolle Sache. Toto macht Musik. Aha, heute will ich mal tolle Musik machen. Hört gut zu, Freunde. Heute spiele ich Ziehharmonika. La, li, lu. Haha, das geht leicht. Ich drücke sie, ich ziehe sie auseinander. Ich drücke sie, ich ziehe sie. Dweng, dweng. Hahaha, das ist sehr lustige Musik. Dweng, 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 dweng. Nicht weglaufen, das Konzert ist noch nicht zu Ende. Tadre! Eine Trompete ist was Tolles. Man muss da reinblasen und zwar ganz fest. Und noch viel fester. Na, gefällt euch das, Freunde? Machen ist anstrengend. Aber ich möchte trotzdem noch was spielen. Fällt euch irgendwas ein? Aber ja, eine super Idee. Danke, Teddy. Haha, jetzt werde ich aber mal so richtig dollen Lärm machen, Leute. Haha, oh, sieh an. Was steht denn da für ein schöner Kochtopf? Das ist eine klasse Trommel. Bum, bada, bum, bum. Ha. Bum, bada, bum, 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 bum, bada, bum. Aber Toto. Kann ich gut trommeln, Mama? Naja. Ja, du hast recht. Irgendetwas fehlt mir noch. Ich brauche Kochlöffel. Die sind wie Trommelstöcke. Bum, bada, bum. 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 Bravo, Trotro. Du trommelst wirklich toll. Ja, Trotro macht ganz tolle Musik. Trotro macht Seifenblasen. Na, wo ist denn mein gelbes Auto? Hier ist es nicht. Hier drunter auch nicht. Vielleicht in meiner Spielzeugkiste.
Oh, meine Trompete. Darauf habe ich ja schon lange nicht mehr gespielt. Und da? Was ist das? Oh, meine Seifenblasen. Die habe ich ganz vergessen. Es geht nicht mehr. Oh, da ist ja gar nichts mehr drin. Zum Glück weiß Mama, wie man das Seifenblasenwasser macht. Mama, ich kann keine Seifenblasen mehr machen. Gib mir das Fläschchen, Trotro. Man braucht ein paar Tropfen Abwaschmittel und viel Wasser. So, bitte sehr, mein Kleiner. Guck mal, Mama, ganz viele Blasen. Die sind wunderschön, Trotro, aber mach sie doch lieber im Garten. Die allergrößte Seifenblase der Welt. Ist die schön? Die behalte ich, damit ich sie Lilly zeigen kann. Oh, so, jetzt mache ich eine noch größere, die länger hält. Hm, na gut, dann mache ich eben ganz viele. Eine wird schon dabei sein, die nicht zerplatzt. Hallo, Trotro! Hallo, Trotro! Hallo, Lilly. Hallo, Bobo. Wollt ihr mit mir spielen? Ich habe deine Seifenblasen gesehen und meinen Pusteflott mitgebracht. Und ich auch. Guck mal, ich glaube, das ist die größte Seifenblase der Welt. Oh. Ich versuche mal, die kleinsten Seifenblasen der Welt zu pusten. Bravo, Lilly. Und ich puste jetzt so viel ich nur kann. Ich auch. Ich auch. Wunderschön, wie in einem Feengarten. Ha, ich wette, die Dicke da platzt als Nächste. Oh. Du bist echt gut, Bobo. Na, na los, noch mehr. Das Beste an Seifenblasen ist, dass man nicht aufräumen braucht, wenn man fertig gespielt hat. Trotro und das Picknick. Heute machen wir ein tolles Picknick. Oh. Ah. Oh. Hm. Oh. Hilfst du mir mal, Lilly? Komm, Trotro. Unter dem Baum können wir viel besser picknicken. Zuerst essen wir die Schokolade. Wir teilen alles. Schokolade mit Weißbrot schmeckt gut. Mmh. Oh nein. Sie schmilzt uns weg. Das ist normal. Schokolade schmilzt, wenn es so warm ist. Mmh. Geschmolzene Schokolade schmeckt auch gut. Hey, das klebt aber doll. Hier, wasch dir die Hände, Trotro. Du, ich hab noch Hunger. Du nicht, Lilly? Hier, Kekse mit leckerer Erdbeercreme. Mmh. Ah, die schmecken gut. Eine Biene! Beweg dich nicht, Lilly. Ganz ruhig. Weißt du, Lilly, Bienen mögen lieber Kekse als kleine Mädchen. Oh, ich danke dir, Trotro. Du hast mich gerettet. Mua. Also jetzt habe ich Durst. Ich habe nur einen Apfelsaft. Aber ich habe zwei Strohhalme. Picknicken macht richtig Spaß. Oh ja. Oh nein, es regnet. Unser Picknick ist vorbei. Wir werden klatschnass. Komm unter
unter die Tischdecke, Lilly. Da bleiben wir trocken. Hier, Kinder, ein paar Kekse. Mmh. Dankeschön, Mama. Mmh, yum. Ah, lecker. Also zu Hause picknicken ist auch klasse. Hm. Trotro und die Schildkröte. Oh! So ein komischer Stein. Klopf, klopf, klopf. Oh! Hey, das ist ja eine Schildkröte. Lauf doch nicht weg, kleine Schildkröte. Mama, Mama, guck mal, ich habe eine Schildkröte gefunden. Oh, sie hat sich in ihrem Haus verkrochen. Aber weißt du, da ist eine echte Schildkröte drin mit einem Kopf und vier Beinen. Ich glaub dir, mein Trotro. Geh schnell in die Küche und hol ein Salatblatt. Und gib es ihr zu fressen. Hallo, kleine Schildkröte. Komm raus, hab keine Angst. Ich bin dein ganz lieber Trotro. Ah! Das schmeckt, was? Warte! Deine Schildkröte läuft nicht sehr schnell, Teddy. Komm! Wir gehen spazieren. Oh. Was machst du da, Trotro? Ich gehe mit meiner Schildkröte spazieren, die ich heute gefunden habe. Ist die hübsch, aber nicht sehr schnell. Sie trägt ja auch ein Haus auf dem Rücken. Das muss ziemlich anstrengend sein. Ich habe eine Idee. Los, leg sie hinten drauf, Lilly. Ja! Ich hab die schnellste Schildkröte der Welt! Na, macht's dir Spaß? Du fährst viel zu schnell, Trotro! Halt! Die Arme hat sich in ihr Haus verkrochen. Huh, kleine Schildkröte! Klopf, klopf, klopf! Bist du da? Vielleicht weiß Mama, was man da macht. Mama, meine Schildkröte hat sich versteckt. Sie antwortet nicht mehr. Vielleicht ist sie müde und möchte sich ein bisschen ausruhen. Setz sie wieder ins Gras und spiel etwas anderes. Agathe! Agathe, wo bist du? Ah, meine Agathe! Aber das ist meine! Nein, meine. Sie ist mir weggelaufen und ich habe sie den ganzen Vormittag gesucht. Danke, dass du meine Schildkröte wiedergefunden hast. Ich habe Nanas Schildkröte gefunden! Ich habe Nanas Schildkröte gefunden, ja! Mama, sie hat mir ein Küsschen gegeben, weil ich ihre Agathe gefunden habe, ja! Trotro läuft um die Wette. Ja! Ja! Trotro, wollen wir um die Wette laufen? Kommst du? Ich komme, Bobo. Wettlaufen finde ich gut, Bobo. Ich wette, dass ich vor dir beim Apfelbaum ankomme. Das wollen wir erst mal sehen. 1, 2, 3, los! Hey! Und hopp! Und hopp. Guck mal, ich springe rüber, ohne mich nass zu machen. Und ich auch. Ich springe auch rüber, ohne mich nass zu machen. Wow, wow. Na ja, beinahe. Na, das kitzelt ja. Au, autsch. Aua. Das piekt.
Den Hügel runter geht es noch viel schneller. Super. Wollen wir uns ein bisschen ausruhen, Bobo? Weißt du, Totro, das Wichtigste ist, dass man tief aus- und einatmet und gleichmäßig läuft. Bobo, Totro, es gibt Kekse und Limonade. Essen, klasse. Toll. Hey, warte auf mich, Totro. Ich komme, Mama. Aua. Oh, oh, oh. Igitt! Ist das kalt? Ich hab Hunger! Oh. Aua! Oh. Bravo, Totro! Auf dem Rückweg hast du gewonnen! Um die Wette laufen macht hungrig! Totros neues Angelspiel. Papa, schnell, Papa, komm doch, ich will mein neues Spielzeug ausprobieren. Na los, hol den Gartenschlauch, Totro. Ja, gleich. Du kannst die Düse vorne aufdrehen. Der grüne, der weiße und hopp, der rote auch. Jetzt wird geangelt. Oh, daneben. Schon wieder nichts. Du böser roter Fisch. Ich versuch mal den grünen. Papa, Papa! Was ist denn los, Totro? Die Fische. Die wollen sich nicht von mir fangen lassen. Hab doch ein wenig Geduld, Totro. Du wirst es schon schaffen. So ist es. Oh. Genauso. Ja, ein Fisch. Oh, noch einer und diesmal ganz allein. Hey, Totro, darf ich auch mitspielen? Ich kann echt gut angeln. Gib her. Na, siehst du? Das ist meine Angel. Hey. Mann, bin ich dumm. Ich habe ja auch ein Angelspiel. Ich hol's gleich. Wollen wir wettangeln? Hm? Meinetwegen, aber ich gewinne. Fertig? Und los geht's. Ein Fisch. Ein Entchen. Macht ihr beide ein Wettangeln? Ich möchte auch mit euch Angeln spielen. Alle aufpassen! Oh, Lilly. Oh. Deinetwegen habe ich die Ente verfehlt. Ich habe den roten Fisch. Das ist aber nicht fair. Hey, Lilly, nur ein Tier auf einmal, sonst hast du es zu leicht mit deinem Netz. Na gut. Ich werf sie wieder rein und wir fangen ein neues Wettangeln an. Ist gut. Ja, ist gut. Totro, Lilly, Bobo, wer will ein Marmeladenbrot? Oh! Im Planschbecken ist ja was los. Das sind meine Fische. Sie haben alle ihre Freunde zum Schwimmen eingeladen.